Sali zusammen, hier der Remo live aus der Spiralspelunke. Und jetzt ist es eben so. Zwei von euch haben ja nach griechischen, heute noch gebräuchlichen Wörtern gefragt. Und darum hier mal griechisch Fakt Nummer 1. Bei griechischen Fremdwörtern ist es häufig so, dass man sie intuitiv zuerst mal falsch anschaut. Wenn man zum Beispiel Helikopter müsste auseinandernehmen, würde man vielleicht denken, ah, sicher Heli und Kopter. Aber die Bestandteile, die da drin stecken, sind eben genau Heliko und Pter. Heliko kommt von Helix, was du in der Biologie von Doppelhelix kennst, und Spirale bedeutet irgendetwas, was sich windet und schraubt, während Pter von Pteron, Flügel oder Federn kommt, wo im Pteranodon auch drin gehörst. Zusammen heisst es also so etwas wie Schraub- oder Spiralenflügel. Das Wort hat der französische Numismatiker und Erfinder geprägt, der 1861 sein Patent für so eine Art Heli hat angemeldet. Und Helikopter gibt für mich einfach eh sehr viel mehr her als Hubschrauber.